Bist du von den 5 Klöcke oder die 5 Anklöcke? In Matthäus Kapitel 25 vertelt Jesus noch ein Gleichnis. Und er sagt, das Himmelreich ist zu vergleichen mit 10 Frühes. Und Jesus sagt, da wären 5 kluge Frühes und da wären noch 5 unkluge Frühes. Aber alle 10 von diesen Frühes, die lernen von Brigum, dass sie können durch Kass fast kommen. Und so die haben alle eine große Lampe mit, aber bloß 5 von den Frühes, die haben extra Öl mit. Die anderen 5 Frühes, die haben bloß genug, vielleicht einen Tag Öl haben in der Lampe. Und so das fängt an länger zu dienen, wat sie denken, sie fangen schleuprig zu werden, sie fallen Schlup. Und dann kommt eine Person an ihr da und sagt, der Brigum ist gekommen, das Zeit für die Kassfass. Und die stehen ab, die 5 Frühes, die nicht Öl haben, die Frau und die andere 5, sie können von der Öl bringen. Die andere Frühes sagen, nee, wir haben das genug für uns selbst. Gut, und kauft ihnen das Öl. Und so die 5 kluge Frühes, die können das Kassfass hineinkommen. Aber diese 5 unkluge Frühes, die kommen sich mal Öl, und dann kommen sie nur deren, und dann werden die Weiche dran, die Brigum sagt, gut weich, wenn kann je nicht. Und so das wird verglichen mit dem Himmelreich. Und wir lernen auch nun Brigum, wir lernen für das ganze Kassfass, wo das jemals gejeft hat, ein Himmel mit Jesus taub. Und so wir lernen hier, wir sind in dieser Zeit, wo wir lernen, wir haben noch für 2000 Jahre gelernt. Und die Frau ist, wie viel Öl hast du für deine Lampe? Vielleicht hast du deine Lampe noch niemals nicht mehr angesteckt worden. Vielleicht ist deine Lampe eingegangen. Vielleicht bist du Druck geworden mit der Welt. Du sagst, Jesus wird eine Weise nicht freikommen. Wenn ich habe ein Strafbad sein, dann wollte ich sein, dass ich nachkomme, mit some Öl taub kommen. Und so, wie viel Öl hast du in deiner Lampe? Hast du genug Öl und lierst du, und bist du bereit, für wenn Jesus zurückkommt, zum uns holen für das ewige Kassfass? Und so, das ist die Frage, die wir mal beantworten. Weil hier in dieser Geschichte von dieser Gleichnis, das sagt, kauft ihr das Öl. Nee, wenn wir denken dann und raten, wir brauchen uns so nicht kaufen. Wir können uns so nicht kaufen mit unseren Wagen, mit uns Geld. Das Einzige, was wir können tun, ist so ein Geschenk annehmen, was Jesus uns gegeben hat. Und reut sein für Jesus in zweiter kommen. In Hebräer Kapitel 9, Vers 27 sagt es das. Der Mensch ist so bestimmt, einmal zu sterben, und dann kommt das Gericht. So das sagt hier, Menschen ist bestimmt, wie man alle sterben. So wurde Christus einmal geopfert, viele Menschen ihre Sünden wegzunehmen. Wie sie ein zweites Mal kommen, wird er nicht wegen Sünden wegnehmen kommen, aber die zu raten, die nur am lernen. Und so hier sagt es, Jesus ist so gekommen, der hat unsere Sünden all vergeben, wie man ihn noch bloß annehmen, wie man lernt für Jesus in zweiter Kommnis. Wegen der zweite Kommnis von Jesus, das ist nicht wegen Sinnen raten, das ist wegen der Hohen, wo wir am lernen und das Kassfass aufholen. So, ich will die Frau, bist du reut, wenn Jesus kommt oder wenn die sterben ist? Wenn wir wollen, was morgen wird passieren. Jesus kann eins im Moment kommen, wir können eins von nach sterben. Und so, das ist eine Entscheidung, die du von der nach der Gelegenheit hast zu merken. Wie viel Öl ist an deiner Lampe? Wenn du das Video hast gleich, dann will ich liken auf Facebook, subscriben auf YouTube, check das Video rum in deine Freunde und Familie und wir sehen uns nächste Woche.